ist, seh ich, dass ich nackig sei. Pudelnackig sei, seh ich auf der Hintermann. Wahnsinn, oder? Unsere Kinder haben, na, na. Ich wollt Gstanzln singen und die Kinder haben gesagt, na, cool muss es sein, rappen. Ich mein, beim Rappen verstehst du sowieso schon nix. Aber als rappt der Depp auf Lechtalerisch, verstehst du? Aber Gstanzln, Gstanzln ist viel besser. Gstanzln. Ja, ja, hey. Es gibt ein Buch, liebe Leute, der Frauenversteher von heute, hat einen Umschlag, einen breiten und 10.000 Seiten. Ich wollt en Rasenmäher, Traktor, meine Frau sagt, den kannst du dir sparen. Der Traktor oder ich, wer will einmal Probe fahren? Das macht doch viel mehr Spaß, oder? Zum Beispiel, als Gott Mann und Frau erschuf, tat er ihnen beiden winken. Adam, du bist perfekt. Eva, du kannst dich schminken.